Frau, schönen guten Abend. Guten Tag. Ist das nicht ein wunderschöner Abend heute? Ist das nicht wunderschön auf der Insel? Erste Mal hier? Ich lebe hier. Sie leben auf der Insel? Ja, Ich bin ist ja just super. Ja, ich bin jetzt auch das erste Mal länger hier, ein paar Tage. Ach, ich sehe gerade, Sie interessieren sich fürs Vögeln, für die Vögelei. Also ich meine für die Pepmetze, nicht wahr? Ha, das ist ja toll. Also ich bin auch sehr bewandert in der Vogelwelt. Ja, ich bin eigentlich ein Ornithologe. Was sind Sie? Ornithologe. Ich habe Ornithologie studiert. Ornithologie studiert. Dann kennen Sie sich ja bestens aus. Sicher. Mit Vögeln. Sicher. Ich sehe gerade, Sie beschäftigen sich mit der Graugans auch. Wissen Sie, in den Vorträgen, da muss ich nicht nur aber das Bildband oder den Vögel beschreiben, ich kann sogar die gesamten Töne und Geräusche der Vögel nachmachen. Die Vogelwelt. Damit kann ich meinen Studenten alles darüber zeichnen. Ich sehe gerade hier, Sie haben jetzt, vielleicht, wenn es Ihnen nichts ausmacht, meine Frau, würde ich Ihnen das eine oder andere dazu zeigen. Schauen Sie mal hier. Machen Sie doch mal die. Okay. Dann machen Sie doch mal bitte die Graugans. Die Graugans, sicher, kein Problem. Die Graugans, das ist so ein Kurzstreckenzieher, auch ein Teilzieher genannt. Die lebt eigentlich, oder die überwintert im Wattenmeer. Und der Frühjahrszug ist im März bis Juni. Die Graugans hat eigentlich einen sehr aggressiven Tonfall. Ich will es mal gleich demonstrieren. Quack, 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 quack. Südeuropa oder Nordafrika. So der Frühjahrszug ist so sicher so März bis Juni, aber wenn Sie wollen, kann ich auch mal die Graugans, die Geräusche der Graugans. Wie, das können Sie? Ja sicher, das muss ich auch, das ist Ausbildung in der Ornithologie. Ich werde es Ihnen mal zeigen, vielleicht die Graugans. Also die Graugans hat ein sehr aggressives Tonverhalten, sie geht nach vorne. Deshalb, die Graugans, die wittert, die hören Sie überall. Vielleicht mal. Quack, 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 quack. Quack, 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 quack. Das ist die Graugans. Wisst ihr was? Ich lade Sie heute Abend mal ein, gehen wir ein Bierchen trinken und morgen gehen wir mit meinem Flieger auf die Rolle. Ich bin nicht mit Flieger hier. Privatjet. Wollen wir das probieren? Wollen Sie morgen noch eine Rundchen mit mir fliegen? Kein Problem. Ich bin jetzt ein bisschen verlegen, weil. Na, als Insulanerin sollten Sie mal was anderes kennenlernen als das Inselchen, nicht wahr? Also gehen wir ein bisschen trinken. Ha? Ja, ich wüsste da auch schon, wo wir hingehen können. Prima, gern, gehen wir. Ja, aber Sie begleiten. Ich gebe Ihnen einen aus, nicht wahr? Dankeschön, wunderbar. Ich bin so aufgeregt, ich freue mich so. Das ist auch so ein Riesending heute. Ist das die Maschine? Nee, da ist es jetzt nicht. Nee, aber da ist es nicht. Das ist es diese? Ja, also, Oder diese? Wie ist es denn jetzt? Ja, wir gehen gleich direkt auf den Flieger zu. Also, es ist ja. Ist mein Gepäck denn auch schon da? Ja, das ist schon alles drin. Wir mussten mit dem Koffer ein bisschen abspecken, aber wir haben auf jeden Fall einen super. Also ich meine, das hat mein Flieger ist der da vorne, also die anderen, also der ist, aber das ist auch da. Delta Echo Solo. Ich sehe gar keine große Maschine. Ja, also wir haben jetzt, das ist mein Flieger. Also hier, das ist er. Gepäck ist schon größtenteils untergebracht. Haben wir schon alles da hingestellt. Ist das Ihr Ernst? Nein, das ist mein Flieger. So, meine Gütste, jetzt wird's auf. Also, habt mal keine Angst. Ich habe das Ding schon tausendmal rauf und runter gebracht. Für mich kein Problem. Also nur zur Erklärung. Ich ziehe gleich einen Kopfhörer auf und dann höre ich einen Funk. Und du bist aus dem Ding, hörst auch einen Funk. Teil, ja, sicher. Zieh's mal aufs Erschen. Nur zieh's mal aufs Erschen. So, gleich wollen wir darüber sprechen. Jetzt musst du ein bisschen lauter sprechen, nicht wahr? Was? Ja. Ich höre dich nicht. Ja, doch, dann zieh's mal wieder ab. So, also pass auf. Gleich werden wir hier auf der Landestartbahn hoch. Dann machen wir eine Linkskurve, aber ich mach das schon. Hab keine Angst, ich hab das Ding im Griff. Ich starte schon mal ein bisschen anders. So, jetzt hör. Das ist der Motor. Keine Angst, das ist der Motor. Da haben wir jetzt mal richtig drauf. So. Also ich ziehe jetzt auch meinen Kopfhörer auf und dann geht's los. Da zeig ich dir mal, was ein Hammer ist. Ja. Make it that much better.
together.